Abschnitt 1. ist jetzt Sechster. Lass den Wagen hinter dir vorbei, sobald es geht. Wagen. Lass den Wagen hinter dir vorbei. Bist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Siebter. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Hat das Rennen gewonnen. Gut gemacht. Du bist Siebter.